Vielfältig variierbar und erfrischend leicht passt ein Joghurtdressing wunderbar zu den verschiedensten Salaten. Für feine Würze sorgt eine Knoblauchzehe. In kleine Würfel. Auch Ingwer passen sehr gut. Einen Rührbecher. Fleischkäse oder Creme fraiche gemischt. Den vorbereiteten Knoblauch gleich mit dazu. Für eine Leitze. Unten des Geschmacks eine Prieze Zucker. Wenn Sie wünschen, noch ein wenig fruchtiges Krass unterrühren. Jetzt. Bestens passen zum Beispiel Basilikum, Koriander oder wie hier Dill und Petersilie. Zupfen Sie die Blättchen ab. Und hacken Sie sie fein. Unter das Dressing mengen. Ist es zu dickflüssig, einfach etwas Wasser oder Brühe ergänzen. Zum Schluss mit Salz. Und Sie ahnen es schon, mit Pfeffer abschmecken. Auch Gewürze wie Kumin, Curry oder Cayennepfeffer verleihen eine besonders raffinierte Würze. Fertig ist das cremig-leichte Joghurtdressing, das zum Beispiel wunderbar zu buntem Sommersalat mit gegrillter Hähnchenbrust passt. Bis zum nächsten Mal. Vielen Dank.